ist gleich so weit. Herzlich willkommen zur Theaterstadelzeit. Na, Jesus, meine Schwester putzt schon wieder. Draußen bleiben? Ja, das kannst du denken, dass ich wegen deiner Putzerei draußen bleibe. Na, dann gehört er dein Fuß auf den. Gar nicht gleich. Also, sei so gut. Warte, Ja, So, so. Jetzt kannst du mir die Nasen auch gleich putzen, ne? zieh die Schuhe aus, bevor du in den Stuben Ja, reingehst. das kannst du denken. Also sagt der du und die Putzerei, ihr macht's mir mal so stocknarrisch. Ihr zwei braucht's beißen. Du und dein Dreckbär auch. Immer meine Brotzeit. Die ist in der Küche draußen und nicht im frisch putzten Zimmer. Warum machst du mich so narrisch mit deiner Blitzlerei, das sagen kann ich dir sagen. Aber sauber soll es schon sein, gell? Hab ja nichts dagegen. Aber kannst du nicht machen, wenn ich nicht daheim bin, Geh, oder? wann bist denn du einmal nicht daheim? Kaum Mann, jetzt habe ich mal eine Stunde, wo ich in aller Ruhe putzen kann, dann führt die der Teufel schon wieder her. Dann geht's schon los mit deinem Schimpfbeifern da. Ja, ich schimpf doch nicht. Freilich, du hast Beifern. Du, wenn du mal eine Frau hättest, mein Liebe. Die darf tot unglücklich sein. Ja. Oder ihr müsst jetzt auf Steizen durchs Haus Ja. laufen. Ja. Weil er trägt. Ja, genau. Und du, wenn's einen Mann hättest, dann wärst du schon lang Witwe. Warum? Weil der gesungen hat aus dem Lied von jener Wein, er wurde weggeputzt von dieser Welt, ja. Michel, bei dir ist am gescheitesten, man lässt dir so, wie du bist. Jawohl, das war's Gescheites, du lässt mich so, wie ich bin. Mit dir ist kein Hausen. Denk einmal an Langwieser von unserem Nachbardorf, wie gut der mit seiner Stiefschwester zusammenhaust. Ja, die putzt auch nicht den ganzen Tag, ne? Weil es einen Staubsauger hat. Ja. Bei dem ist nämlich alles elektrisch. Da werden sogar die Kühe elektrisch gemolken. Ja, Kunststück, der hat er geerbt, ne? Vor 20 Jahren. Was war er denn da? Ein Kleinhäusler mit 2 verhungerte Kühe. Und jetzt ist er der größte und modernste Bauer. Ja. Warum? Weil er geerbt hat, ne? Da kann jeder Depp was werden. Du, der Langwieser war fleißig, solange ich ihn kenn. Der hätte das ganze Geld auch verpulvern können, aber nein, Grund für Grund hat er gekauft. Und heute steht er da wie kein Zweiter. Elektrisch. Und wenn ihn auch seine Neider den elektrischen Hofbauer nennen, dann ist das gerade eine Ehre für ihn. Sag mal, was hilfst denn du dem so einem Angeber da? Ne? Weil mir das gefällt, wenn ein Mensch zu was bringt. Ja, und elektrisch wird, gell? Und mit der Zeit geht. Ja, mit der Zeit geht. Ich will dir mal was sagen. Dein Maulwerk, das wird, wenn elektrisch wird, das wäre schön. Warum? Na, könnte ich's abstellen, wenn ich weiß. Ja. Von Breitwieser zum Langwieser, da geht ja gar kein Weg hin. Jawohl, da hast du recht. Ja. Sag mal, ihr wart doch mal gute Freunde. Was? Freunde waren Ja. wir noch nie. Das heißt, wir waren auch noch nie Feinde. Ja. Aber den Angeber kann ich genauso wenig leiden wie deine Putzerei. Pass einmal auf, ich habe noch nie gehört, dass der Langwieser hochmütig wäre. Da haben wir schon ganz andere Brotzen bei uns in der Gegend, gell? Sag mal, was hilfst denn dauernd? Hilft mir gar nicht, ich sag bloß, was wahr ist. Ja, ja. Seine Schwester, wenn er nicht hätte, mein Lieber, dort hat er besser ausschauen. Gell, gibst das zu, dass eine Schwester oft besser ist wie eine Frau, hä? Ja, schon, dass er einen ledigen Burm hat. Warum? Ja, weil's mir gefallen tät. Hättest halt ein bisschen früher dazu tun sollen. Ja, du hast recht, ja. Aber mal probier's halt einmal, vielleicht nimmt's dir ja, gell? Eine Frau mit einem ledigen Kind, die muss ja froh sein, wenn sie überhaupt unter die Haube kommt. Hat mir einmal einer gesagt. So, wer denn? Ja, du, wie mich das Unglück getroffen hat. Mein Michel, das vergiss ich dann nie, das sag ich dir. Ich hab überhaupt im Gefühl, das Madel, das geht da im Weg. Rückern so ein Blödsinn, ich mag das Marl genauso gern. Aber ärgern tut's mich halt immer, ne? Na, da siehst du, dabei arbeitet das Mädel wie eine Magd. Aber zu modern ist sie mir. Mit den amerikanischen Hosen läuft die rum, ne? Das macht sie nicht mit Absicht, mit Fleiß und sowas ärgert mich. Ist denn das, kehrt sie oder schickt sie das für ein Bauernmädel? Du, das sind die Zeiten heute, da können wir nimmer mitreden. Der Langwieser Kathi, ihr Bub, der geht auch mit Röhrlhosen, Pullover und spitzige Schuhe am Sonntag in die Kirche. Der Bub müsste mir kennen, mein Lieber. Den darfst du schon vergehen. Du hast leicht drin, du hast ja kein Kind. Naja, Gott sei Dank, so weit habe ich mich nicht vergeben. Wie ich, willst du sagen, gell? Ein Breitwieser, seine Schwester, hat ein lediges Kind. Ja. Ja, wenn er ein anständiger Kerl gewesen war, der Vater von deinem Kind, dann hätte er sich gemeldet. So oder so. Red die leicht. Hättest du gemeldet?
Ich schon, weil ich einen Charakter hab. Dann sei froh. Na, jetzt hör auf mit den alten Geschichten. Was kramst du denn über das alte Zeug raus? Jetzt hör. Lass mal mehr Ruhe, ich lang für heute. Ja, weiter, komm. Sind wir wieder gut, komm. Ich hab nicht angefangen. Ich weiß, ich hab nicht angefangen, aber jetzt sind wir wieder gut. Komm, jetzt gehen wir ein Brüssel, ne? Jetzt stehst du wieder Ja, in den jetzt Busflug mach drin. ich Hingesappelt, 10 Meter noch einmal. jetzt Das darf doch nicht wahr sein. Was macht Deiner denn ihr Blöden. da? Fußwaschung, das siehst du ja. Bist du schon da, Madel, hä? Mit dem Ochsenspann kommst du ja nicht weiter. Es pressiert ja auch nicht. Okay. Der Langwieser Jack ist mit seinem Traktor genau 3-mal hinausgefahren mit seinem Mist, bis ich einmal draußen war. Hat der Langwieser jetzt Ross? Warum? Weißt du gesagt, dass der Langwieser sein Scheck? Geh. Ich mein doch, der Langwieser hatte ihren Burm. Ja, der heißt doch Jackel. Mir sagen Jack. Scheck? Ja, Jackel ist so geschert. Was? Du, im Vorbeifahren hat er zu mir gesagt, Mary, tu mal dein Tempo ein bisschen bremsen. Jetzt hast nämlich gerade die Altbist-Bigler-Kathi mit ihrem Stelzfuß überholt. Ja, nicht, dass gestraft wirst wegen zu schnell fahren. Bye, bye. Also, na, du tu mir einen Gefallen und redet immer Französisch mit mir. Geh, das ist doch Englisch. Für die vielleicht, für mich ist Französisch. Weißt du, so ein bisschen rückständig sind wir schon in der Landwirtschaft. Wir sind die Einzigen, die nur mit den Ochsen und die Ross fahren. Na bitte, mit den Ochsen und mit den Ross, da kann man sich unterhalten, da kann man sprechen damit. Aber beim Motor, da muss man aufpassen. Okay. Aber schneller geht's. Und der Tag ist 3-mal so lang. Na, mir pressiert's ja nicht, ich hab ja Geld. Bloß die, die sich so schicken, die haben keins. Wenn wir nicht so modern sein wollen wie der Langwieser. Aber einen Traktor könnte man schon zulegen. Ein Traktor. Ich kann fast schon fahren damit. Was? Ja. Wer hat denn das beigebracht? Der Jackie. Der Jackel? Nein, der Jackie. Ja, der hat mir's gezeigt und hat mir ein paar Mal fahren lassen. Das ist ganz leicht. Ja, kommt gar nicht in Frage, dass ich die Sitten und Gebräuche bei mir abschaffe. Hast du nicht Hunger, Madel? Möchtest du nicht was essen? Einen Mordshunger habe ich. Also, wir gehen in die Küche, da findest du was. Ja, ist recht. Ne? Jetzt sag einmal selber, sind das Ansichten von einem Bauernmadel? Hm? Ja, mei. Ja, mei, ja. Und die, oh, Tschecki, sagt sie zum Jackel. Und Mary. Und die Hosen, wenn ich schon sehe, die konnte gleich narisch werden. Ne? Hat das noch mit dem bayerischen Brauchtum was zu tun? Die Zeiten sind anders, die jungen Leute denken anders darüber. Ach was, früher war es doch auch nicht anders. Freilich, die Sängerinnen haben auch blaue Hosen angehabt. Ja, die Sängerin. Ja. Oben auf der Alm. Freilich, die Jäger sind auch draufgekommen. Ja. Und die Touristen. Die Touristen, die haben gelacht drüber. Und die Jäger haben bolzt. Ja, die Jäger schon, aber nur bei der Nacht, da hat die Sängerin keine Hose angehabt. Ja, nein, ich weiß nicht, Was studierst du? Ich weiß nicht, ob der Langwieser Jackel und unsere Maria nicht miteinander ein bisschen posieren und sperren sollen. Hm? Okay, wie kommst du denn auf das? Was ich gerade gesagt habe, der Jackel hat ihr gezeigt, wie man Traktor fährt. Ja, da ist doch nichts dabei. Die werden nicht gleich an den Traktor reinkommen. Na, unter dem Traktor nicht, aber vielleicht unter dem Jackie. Ach so. Nicht? Sag einmal. Ja, was heißt das? Beim Zeigen bleibt's meistens nicht, ne? Du weißt, das Mädel ist alt genug, die muss wissen, was zum Tor hat. Denk einmal drüber nach. 20 Jahre zurück, da warst du genauso alt. Hast du gewusst, was du tust, hä? Fangst schon wieder an mit der Butterbrotschmiererei. Das ist ja wahr, ja. Ich schimpfe nicht, mich ärgert's ja bloß, ne? Die ganze Angelegenheit. Weißt schon, du kannst ja nur Grüß euch, sagen. gut miteinander. Ja, der Lenz, ja, grüß. Lenz, was brauchst du? Was ist denn los, hä? Das Viechsatz ist mir ausgegangen. Das Viehscheiß. Das ist drin, Ja, drin, und Wie geht's dir denn, hä? Nein, Babette. Wie so ein Käse, wenn man das ganze Jahr unter die Schafe ist, nicht? Hast keine Ansprache, gell? Ja, aber Zeit zum Denken und das ist langweilig. Weißt, wenn einer Zeit hat zum Denken, das ist eine Strafe Gottes. Okay. Ich sag dir was, Babette, da kommst du auf Gedanken, wo ein anderer, der wo nicht Zeit hat zum Denken, gar nicht denkt. An was denkst jetzt du da zum Beispiel? An alles, was du nur denken kannst. An die denke ich zum Beispiel auch oft und an deinen Bruder. Okay, da gibt's doch nichts zum Denken. Ja, sag das nicht. Da gibt's sogar einiges zu denken. Du machst mich direkt neugierig. Schau, du bist doch noch eine begehrenswerte Person. Geh her auf. Ja, und dein Bruder ist auch noch ein Stammesmannsbild. Nicht? Da denke ich mir oft, Herrgott Sakrati.
Bei denen zwei, da müsst ihr doch noch was rühren. Sag mal, war nicht dir auch lieber, du hättest statt einem Bruder einen Mann und der Bruder statt der Schwester eine Frau? Ja, ich hab die Nasen voll. Jösses, na, wegen dem ledigen Kind. Einmal ist keinmal und zweimal ist erst einmal. Also weißt du, hast Ansichten. Lenz, sag einmal, hättest mir jetzt du geheiratet mitsamt meinem ledigen Kind? Mei, mit meinem Schäferkarren mit Kochnische wirst ja du auch nicht gerade zufrieden sein, oder? Nein, gewiss nicht. Na also, siehst du, drum denke ich mir das alles. Das kostet nichts und tut kein Menschen weh. Aber als unbeweibter Bruder und als unbemannte Schwester miteinander hausen, das ist auf Dauer Fahrt. Du, da fangst dann leicht einmal zum Sticheln und Benzen an und kannst ja zum Schluss nicht einmal ein verliertes Versöhnungsbussel geben, nicht weil ja das gesetzlich nicht erlaubt ist. Ja, aber da gibt's schon noch eine, die so miteinander hausen. So. Der Langwieser und seine Schwester. Ja, das weiß ich schon, aber bei denen wird's das Gleiche sein. Sag einmal, warst du verheiratet, dass du das so genau weißt? 25 Jahre bin ich jetzt verheiratet. Was? In meine Gedanken, verstehst du? Gerade letzte Woche hab ich Silberhochzeit gehabt. Ja. In meine Gedanken, nicht? Ja, was glaubst du, wie schön so eine Gedankenehe ist? Ich lass mich scheiden, wenn ich mag. Such mir wieder neue. Lauter Junge und lauter Schöne und nicht eine sagt nein. Ja, ich baue mir ein Luftschloss nach dem anderen. Bin der perfekte Luftschlossarchitekt. Bist zum Beneiden. Na, das darf ich nicht sagen. Beneiden brauchst du mich da nicht, weißt du. Wenn du das ganze Jahr unter die Schaf bist und kommst dann nachher selber vor wie so ein verlassenes Schaf. Ne? Ja, oder? So, Lenz, du hast dein Fliegsalz, Ja, gell? da werden sich freuen, meine Schafe, Ja. nicht? Und schlecken wie die Wipsen am Honighafel. Ja. Ja, so ist das Leben. Die einen, die schlecken am Honig und schimpfen, dass bitter ist, und die anderen schlecken am Salz und freuen sich, dass süß ist. Heute redst du aber wie ein Pfarrer. Ja, das ist, weil ich nie gedankenlos bin. Das ist also schon sexy. Um 6:30 habe ich Versammlung vom Frauenbund, da muss ich mich schicken. Du, das Nachtessen macht doch Maria, Ja, gell? ist schon richtig, ist gut, ja. Na, wie gehst du denn mit deinen Schafen? Ja, da fällt sich nichts. Ja, gut. Wie war die Schafschur heuer? Erstklassig wurde. Ja. Da wirst du den ganzen Winter was zum Spinnen haben. Ja, du hast recht. Wie viel Schaf hast du denn jetzt eigentlich? Wie viel? Ja? Ja, 121. Ja? Ja, 60 von dir und 61 vom Langwieser. Dass du immer eins mehr haben muss, ha? Der hat ja genügend Platz, nicht? Ja? Ja. Diesmal lasse ich meinen Schafstall ausbauen, damit 100 Schafe mehr Platz drin haben. Recht hast, Leitwieser. Nur nicht Lug lassen, nicht? Ja. Ja. Der Langwieser hat den Zähnen auch schon vergrößert auf 150. Was? Ja, sag mal, kann man den überhaupt nicht übertrumpfen? Nicht leicht. Wer macht er denn das, sag einmal? Alles elektrisch und mit seiner Schwester. Ja, das ist eine Bayerin, hä? Ja. Ja, ich glaube, wenn die einen Ochsen melkt, dann gibt die auch noch eine Milli. Was? Ja, da, wenn die immer heiraten, darf er sich umschauen, der Langwieser. Sag mal, Moment mal, wieso? Denkt die Katja ans Heiraten? Ja, ob sie dran denkt, das weiß ich nicht. Aber dass sie sich denkt, wie schön das wäre, wenn sie verheiratet wäre, das weiß ich gewiss. Woher? Das sind meine unfehlbaren Gedanken. Ja. Aber eine Frau wie die Kathi, nicht? Da brauchst du gar kein Hirn zum Denken. Ja, sehr richtig, mein Lieber. Da wird er sich anschauen, da wird ihm der Dampf eingehen, dem Herrn Neureich, dem Herrn Langwieser. Ja. Ja, aber sonst ist er nicht uneben. Nicht? Und Kathi auch, du, die lässt vielleicht auf die nichts kommen. Ja, Was war? Nein, gerade neulich hat sie erst gesagt, wie sie der Breitwieser nur so ablangen mag. Nicht eine Maschine hat er im Haus. Alles macht er noch mit der Hand. Außer der Nähmaschine. Ja, stimmt nicht. Die Kathi. Aber einmal stichen nach Haus, das war sie ganz bestimmt. Und das ist, wenn... Hey, schlafst du, ha? Nein. Ich denk noch gerade über was nach. Ja? Ja, Breitwieser, ich muss jetzt wieder zu meinen Schaf, weißt du? Mitten unter die Schaf, da denkt sie es am leichtesten. Und ich muss jetzt scharf nachdenken. Ja? Vielleicht wird's was draus. Also, vierte Gott, Dankeschön, gell? Ja, vierte Linz. Ein sonderbarer Heiliger ist das schon, mein Lieber. Ja. Das Essen war gerichtet.
Ja, gutes, danke. Du Maria, Was ist? das sage ich dir mal. Ja, dann ist bestimmt nichts Gescheites. Herein? Ist gut? Der Langwieser. Grüß dich gut. Grüß Gott, Maria. Oder Mary. Das hörst du lieber. Wer sagt denn das? Unser Jackie. Sieh die endlich einmal von der Nähe. Sauber hat die rausgewachsen. Aber die Hosen, die gefällt mir nicht besonders. Warum nicht? Saubere Sachen soll man verstecken, verbergen und du hast einmal saubere Sachen. Und wenn da drüber noch ein schönes Dirndl gewandt wäre, nachher wäre es noch schöner. Du redst gerade so wie mein Onkel. Dem gefällt's nämlich auch nicht. Aber warum eigentlich? Die Sängerinnen haben doch früher auch Hosen dran. Da hast du wieder recht. Und die waren nicht alle so schön gewachsen wie du. Geh. Aber deine Mutter schaust du nicht ähnlich. Die sagt immer, ich schau beim Vater gleich. Muss ein sauberer Bursch gewesen sein. Jetzt kann ich so manches begreifen und verzeihen. Was willst du denn da verzeihen? Das verstehst du nicht, du kleiner Spatz. Aber ich bin ja nicht dahergekommen, damit ich mit dir schmus. Wo ist denn der Bauer? Der ist grad. Soll ich ihn holen? Ja, ist also gut. Dann sitzt sie dabei, wie lang ist er? Um 4 Gott. Wir werden uns ja nicht mehr sehen. Heute nimmer. 4? Vierte. Ja. So ein Mädel war so freut, wie mein Vater war. Ja, traust dich du auch wieder mal zu mir rein, ha? Was heißt da trauen? Ja, kannst dich, du hast dein Quer dabei, ne? So gefährlich bist du auch wieder nicht. Ich war auf der Jagd, hab einen Bock geschossen. Ja, du hast schon mehr Böcke in deinem Leben geschossen. Aber die Männer sind tot und die dein Leben noch. Da bist du mir über. Geh du nicht wieder zum Spökeln anfangen, gell? Hast du Zeit? Zeit? So viel Zeit, dass ich's totschlagen könnte, so viel Zeit habe ich. Das hört man gern. Ja. Sauber, vorbildlich sauber hast du deinen Hof benannt. Ja, ja. Alles Handarbeit. Nix elektrisch. Ja, ja, die Babette. Ja. So was Sauberes wirst du leicht nicht mehr finden. Ja, so sauber ist die Papete auch wieder nicht. Ja, ich meine ja reinlich. Das macht ja so schnell keine nach. Außer deine Schwester, die Kathi. Der hast du sehr viel zu verdanken. Aber so sauber wird deine Babette ist sie doch nicht. Ja, das gefällt mir gerade so hier. Lieber 10 Kathi wie eine Papette. Und ich denk mir das Gleiche, nur umgekehrt. Da sind wir uns ja wieder einig, ne? Ja. Ja. Also, wenn du zu mir kommen darfst, dann da die einen Liter Wein auf den Tisch hinstellen. Dann gehst jetzt heim und ich komm nach. Aber ich komm nicht um ein Fassel. Dann müssen wir es doch ausmachen. Was haben die mir zwei zum Ausmachen? Eine verliebte Geschichte. Was? Schick ich die Karte? Ja, die schickt mir. Na, ist was anderes. Nicht, dass die Leute sagen, ich wäre ein neidiger Kerl. Das wissen sie so auch alle. Du nicht schon wieder spötteln, gell? Das mag ich nicht. Ich spöttelt nicht. Also. ich red ja bloß. Also, was will die Katze von mir? Also, Prost. Prost. Ich red nicht lange umeinander. Ja. Ich sag's gerade außer wie es ist. Es Ja. handelt sich um unseren Jackie. Jacke. Jackie und um eure Maria. Mary. Ja, Mary. Jawohl, Mary. Wenn wir auch nicht elektrisch sind, dafür sind wir französisch. Englisch. Französisch und da sind wir da über. Prost. Also, ich red nicht lange umeinander und sag's gerade raus. Ja, Die zwei haben ein Gespuse miteinander. so, dann sind wir ja soweit, ne? Ja, das ist ganz natürlich. Hä? Jung sind's, blitzsauber sind's und da hab ich mir gedacht,
Redst du mal mit dem Breitwisser Michi, bevor er es von anderen zu hören kriegt? Vielleicht kann das die zwei ein Paar werden. Hast du dir gedacht? Ich schon, ich sag, wer mir's denkt. Das kannst du denken. Du wirst nicht glauben, dass ich unserer Maria einen Chlorhäusl geboten habe. Das hat mir noch keiner gesagt. Darum sagt er sich. Mein Hof steht den deinen nix nach. Wie viel Tagwerk hast denn du, Schnapper, du? 94 ohne Wald. Ja, und ich hab 97 ohne Wald. Und wie viel Kühe hast du denn, hä? 45 Kühe und 2 Ochsen. Ja, und ich hab 45 Kühe und 4 Ochsen. Also bin ich dir um 2 voraus. Dafür bist du in der Schule zweimal hocken geblieben. Und ich nicht, da bin ich der über. Ja, tu nicht wieder späteln. Später nicht, man redet ja bloß. Ne? Ja. Außerdem können die zwei gar nicht heiraten, weil keiner von denen zwei Geld hat. Oha, unser Jakel. Jackie. Jawohl, Jackie. Kriegt von mir ein schönes Heiratsgut. Und von seiner Mutter auch. Ja, und unsere Maria? Mary. Jawohl, Mary, ja. Die kriegt von ihrer Mutter auch ein schönes Heiratsgut und von mir auch, ne? Also? Sind wir so einig? Einig, das sind wir uns nicht. Und du wirst ja nicht glauben, dass ich unsere Maria, die ich aufgezogen habe, wie meine eigene Tochter, einem Mann gib, der am Sonntag mit einer Realhose und einem Pullover umeinander läuft wie ein Affe, der was die Jackie nennen lässt statt Jacke, der wo nicht einmal eine Mistgabel in die Hand nehmen kann, vom Bauerntum überhaupt keine Ahnung hat, weil er elektrisch aufgezogen wurde. Der Bub müsste mir kommen leben, da kann da was da leben. Siehst du das ein? Jawohl, das sehe ich ein. Eben. Prost. Prost. Aber wenn ich mir das so überlege, was du da gerade gesagt hast, dann muss ich dir vollkommen recht geben. Ja, glaubst denn du, ich lass unseren Burm, den ich aufgezogen habe, meinen eigenen Sohn, eine heiraten, die den ganzen Tag mit der Hosen umeinander rennt und sich Mary heißen lässt anstatt Maria und nicht einmal kochen kann und keinen elektrischen Lichtschalter kennt, weil es so weit hinter Mond aufgezogen worden ist, dass heute noch nicht stark klappt. Mein Lieber, das wenn meine Tochter wäre, der das schon zeigen, wie sich ein Bauernmadel anzieht. Siehst du das ein? Jawohl, das sieh ich ein. Weißt du, was du bist? Wenn du mir sagst, dann weiß ich's. Ein ganz hinterfotziger Teufel. Dasselbe wollte ich dir auch sagen. Dann sind wir uns ja wieder einig. In dem Punkt schon. Prost. Schade um deinen Jacke. War ein richtiger sauberer Bauernbursch, wie es gehört, ne? Ewig schade um die Maria. Das war eine Bayerin, dass unser Herrgott erfreut hat. Ja, die Kathi. Ja, die Papette. Und dass du nicht rumschreien kannst, unsere Maria kann nicht kochen und kennt keinen Lichtschalter, werde ich sie morgen auf die landwirtschaftliche Haushaltungsschule schicken. Hast du es gehört? Ich bin ja nicht taub. Und damit du nicht umeinander schreien kannst. Unser Bub ist zu blöd, dass er eine Mistgabel in die Hand nimmt. Von der Bauernarbeit versteht er sowieso nichts. Schick ich den Burm morgen auf meine Kosten auf die landwirtschaftliche Schule. Hast du es gehört? Ja, ich bin ja nicht tot. Prost. Ja, Nickel, pass mal auf. Du schickst den Burm auf die Schule, wir schicken das Mädel auf die Schule. Da sind die zwei ein ganzes Jahr getrennt und... Die Liebschaft ist aus. Sehr richtig. Und dass du es weißt, morgen im Mittagszug fährt die Maria los. Und mein Burm im ersten Zug in der Früh. Also, dann haben wir ja ausgekriegt, ne? Jawohl. In alter Freundschaft. Jawohl. Auf ewige Zeiten. Wie siehst du nimmer in deiner Kaluppe? Ja, du wirst nicht glauben, dass ich auf einen Besuch neugierig bin von einem elektrischen Hochbauer. Vierte Gotto, Hintermond, Bauer. Nein, gib dir keine Hand. Hast Angst, das elektrisiert mich? Was? Du hinterfotziger Teufel, du! Aber mein Schnaps, den hat er geschaffen.
Was? Mir war jetzt gerade, als hätte ich einen Langwies aus unserem Haus gesehen. Jawohl, da hast du richtig gesehen. Ja, was hat denn der wollen? Angeben hat er wie ein Stein voll offen. Du, der Langwieser gibt nicht an, der war selber Kleinhäusler. Der weiß, wie das ist, wenn man von oben herab behandelt wird. Ja, aber gespeckelt hat er wieder die ganze Zeit. Ehrlich, warum? Und warum, da brauchst du fragen. Ja, jetzt ist es soweit, ne? Die Mary und der Jackie. Ja was, magst nicht deutlicher werden? Ja, erwischt hat er die zwei beim Posieren, ne? Ja. Und jetzt hat er gemeint, es wäre in seinem Sinne, wenn die zwei ein Paar werden würden, ne? Aber dann habe ich ihm meine Meinung gesagt. Das war doch nicht so schlimm, wenn die zwei heiraten taten. Was? Ich hab gesagt zu ihm, du wirst nicht glauben, dass ich unsere Maria auch einen gib, der nicht einmal eine Missgabe in die Hand nehmen kann, hä? Und, was hat er gesagt? Na, die hat gesagt, da muss ich dir recht geben. Ich gebe unserem Buben auch keine Frau, die wohl nicht einmal kochen kann. Die mit einer Realhosen rumläuft. Die nicht einmal einen Lichtschalter kennt. Jawohl, und da bin ich sauer geworden. Ja? Ja, dann habe ich gesagt, weißt du was? Ich schicke unsere Maria morgen auf die landwirtschaftliche Haushaltungsschule, dann sind die zwei getrennt und die Posiererei hat ein Ende. Morgen schon? Ja. Ja, denk halt einmal nach, wir brauchen doch das Mädel, wir haben eh nicht genug Hände. Was hat ein Ende? Dann kaufe ich, wenn es sein muss, kaufe ich einen Traktor. Ja. Da spannst du den Ochsen davor, weil du kannst nicht Traktor fahren und ich auch nicht. Na, da wird sich auch ein Ausweg finden. Du, hab ich da als Mutter vielleicht auch was zum Sagen? Okay. Jetzt denk doch einmal zurück. Was soll ich denn an dein verpuschtes Leben, oder? Ja, wo soll's denn hin? Nach München. Oh Gott, so eine Großstadt. Was heißt Großstadt? Da wohnen sie bei unserer Basen und da ist sie gut aufgehoben und in besserer Aufsicht als wir bei uns da, ne? Ja, in Gottes Namen. Ja. Müssen wir jetzt schauen, was Mädel dazu sagt. Mann, hol's gleich einmal rein, dann werden wir sie gleich schmackhaft machen, ne? Ja. Maria? Maria! Ja, Mama. Komm mal. Was ist denn? Na, komm mal her. Was ist denn das? Ein Lichtschalter. Und da sagt dieser Trottel, dass der noch kennt nicht einmal einen Lichtschalter. Wer sagt Ja, das? den kennst du nicht, da sitzt der wieder. Was ist denn? Sag einmal, kannst du kochen? Ja, nicht arg viel. Kartoffeln und einen Kaffee halt. Kannst du Rasierwasser warm machen? Ich hab halt noch keine Zeit gehabt zum Lernen. Eben. Ja, wenn ich immer im Steuer und am Feld draußen sein Nein, ich muss. mach dir ja keinen Vorwurf. Aber wenn du mal heiratst, dann musst du doch kochen können. Ja, dann muss ich es halt lernen. Eben, und darum habe ich beschlossen. Was habe ich denn beschlossen? Ja, das musst ja du wissen, das hast ja du beschlossen. Also ja. Und darum haben wir beschlossen, du fährst morgen auf die landwirtschaftliche Haushaltungsschule. Na, Madel, wir meinen es da bloß gut. Ja. ich kann das Kochen auch woanders lernen. Und In- bei uns in der Nähe. In München ist viel besser. Außerdem wohnst du bei unserer Basen, da bist du gut aufgekommen und Aufsicht. Ja? Aber geh, die Hirschberger Zenzi hat auch beim Wirt in Erlbrunn Das ist gelernt. mir ganz egal, was die Hirschberger Zinsi gemacht hat. Du fährst nach München und da lernst du was, da lernst du das Kochen. Und nicht nur das Kochen, sondern modernen Viehstand, den modernen Stall. Da wirst du eine moderne Bäuerin und dann kannst du modern aufkochen. Und wenn du mal heiratst doch du einen modernen Bauer, oder nicht? Ja, warum tust du denn du nicht modernisieren? Dass der Langwieser sagen kann, ich habe ihm alles nachgemacht. Und wie lange muss ich da bleiben? Ein Jahr, sagt der Bruder. Ja. Ein Jahr. Ja, ihr seid's gut. Da darf ich ein ganz Jahr lang Was, Was darfst du ein was ganz denn? Jahr lang? mein Steu und meine Kühe und Ochsen nicht mehr sehen. Das macht nichts, aber wenn du zurückkommst, dann bist du jemand. Dann kannst du aufkochen und das tust du dann. Dann den ganzen Geruch musst du überziehen bis nach Aufhausen, damit der Langwieser die Nasen aufzeigt und die Ohren anlegt. Mein Herr. Da sind wir endlich einmal über. Konnte es nicht ein bisschen später sein? Ich muss unbedingt noch was erledigen. Was du zu erledigen hast, das sind deine Koffer zu packen, sonst gar nichts. Alles andere haben wir bereits erledigt. Na, ich kann nicht und ich mag auch nicht. Madel, bittchen, mach uns keinen Verdruss. Ich möchte ja das Kochen lernen, aber bei uns in der Nähe und nicht so weit weg. Michel, weißt du was? Was? Wir gehen aus und lassen es allein. Jawohl. Vielleicht kommst du zur Vernunft, wenn du überlegst. gell? Studier nach. Ja? Maria, denk an die moderne Bäuerin. Ja? Ja.
mache ich denn nur? Mein Gott, wenn ich nur den Jackie verständigen könnte. Da muss doch ein Ausweg geben. Man kann doch nicht einen Menschen so knall und fall in die weite Welt ausschicken, bis nach München. Mary, ist die Luft rein? Jesus, Jackie. Gut, dass du da bist. Ist es aber, wenn dir jemand sieht, du weißt doch, wie gefährlich das Ja, ist. schon, aber ich warte schon eine halbe Stunde da draußen, dass ich dich zum Sehen kriege. Ich muss dir ganz was Wichtiges sagen. Gottes Willen, ist ein Unglück passiert. Noch nicht, aber es passiert. Jetzt gibst du mir noch ein Puzzle. Weil lang wirst du jetzt keins mehr kriegen von mir. Ja, du von mir auch nicht. Warum? Weißt das du schon? Was soll ich denn wissen? Ja, mein Vater hat mir zuerst gerade erzählt, dass ich für ein ganzes Jahr fort muss von da. Was, du auch? Warum werde ich noch? Ja, ich? Wohin? Auf die landwirtschaftliche Haushaltungsschule, bis nach München. Das ist ja wunderbar. Sag mal, das gefreut dich. Ja, und wir? Geh, Jackie, das ist aber gemein. Na, das ist nicht gemein. Mädel, das ist wirklich wunderbar. Ich muss nämlich auch nach München in die landwirtschaftliche Schule. Na! Ja, Jackie! Du, da können wir jeden Tag beieinander sein und brauchen nicht Obacht geben, dass uns jemand begegnet. Jackie, das ist ja wunderbar. Du, ich hab gar nicht gewusst, dass München die schönste Stadt der Welt ist. Aber sag mal, wo kann ich dich denn da finden in der großen Stadt? Hast du ein Papier und einen Bleistift? Ja, warte mal. Ja, hab schon was. Wunderbar. Bleistift, oh ja. Dann schreibst du jetzt meine Adresse auf. Ja, Das ist Anna Breitwieser, Anna Breitwieser, Klenzestraße 9, Lenzestraße 9, München. München. Das ist Basel von meinem Onkel und da wohne ich. Ha, das ist schon recht. Also, dann pack ich's wieder. Mary, gute Nacht. Gute Nacht, Jackie. Vierte gut. Und übermorgen sehen wir uns in der schönsten Stadt der Welt. Vierte. Vierte, Jackie. Gute Nacht. So, kommst du rein? Ja, Madel, Was? du bist doch nicht auf. Morgen in der Früh musst du bald aufstehen. Okay, das macht mir überhaupt nichts aus. Was? Hast du das jetzt überlegt? Was gibt's denn da noch zum Überlegen? Selbstverständlich fahre ich nach München. Ja. Ja, und lernen tue ich alles, was man für den Ehestand, Was? ich mein, für den Hausstand zu brauchen. Ja. Siehst du es, wir meinen es dir doch bloß gut. Ja, das habe ich jetzt erfahren. Eben, ja. Erfahren von wem? Von mir selber. Ja, wie ich da jetzt gerade so gesessen bin und Ja. mit mir zum Rat gegangen bin. Ach so, ja. Jetzt pass auf, ich hab dir da Taschen hergekriegt. ja. Ein bisschen was ist schon drin, so ein Zahnbürstel und den Rest tust du selber noch Ja. reinpacken, gell? Nachher ist das so. Und von mir kriegst du ein gut riechendes Wasser. Das ist ein Rasierwasser von Weihnachten, habe ich von deiner Mutter gekriegt. Und das Ding einreiben, damit du in der Schule gut riechst, gell? Das kann ich gut Ja, brauchen. heute Dankeschön. nachher, So, gell? Madel, jetzt, du hast schön schlafen, der letzte Nacht daheim, gell? Gute Nacht. Gute Schlaf Nacht, gut. Mama. Ja. Gute Nacht. Ja, fertig, ja. Hoffentlich kann ich ein Auge zumachen vor lauter Freude. Gute Nacht. Ja, genau. Ah, die Sorge war mir los. Na ja, es freut sich keiner mehr wie ich. Da freut sich anscheinend noch einer. Jetzt bin ich neugierig, ob sie kommt. Der Zeit nach müsst ihr ja schon übers Feld gehen. Ha. Wenn sie es nur nicht wieder anders überlegt hat. Teufel, Teufel. Da wäre mein ganzes Denken umsonst gewesen. So, Lenz, da schau her. Da hast jetzt einen Kaffee und hast eine Nudel. Und da habe ich dir noch eine Nudel eingepackt zum Mitnehmen, Ja, gell? ganz gut, danke. Und der Bauer wird auch gleich da sein. Unterhalten wir uns heute derweil. Ja, gern. Bist du heute zum Unterhalten gekommen? Na, heute komme ich in einer besonderen Mission, wie es in der Politik heißt. Wie ein Missionar. Ja, so kann man auch sagen. Ich muss heute auf höhere Anordnung Leute bekehren, die sich nicht belehren lassen. Vielleicht so wie ein Bibelforscher. Mein Zilli, mit dem Denken tust du manchmal auch ein bisschen hart, gell? Nein, nicht manchmal. Immer. Aber
Mit der Bibel, da hast du gar nicht mehr so unrecht. Ja? Mir ist nämlich am Freitag ein Engel erschienen. Du, wenn der Freitag der 13. war, dann ist schlecht. Freitag der 13. ist immer schlecht. Ja, pass auf, dieser 13. Engel hat zu mir gesagt, Lenz, hat er gesagt, du musst jetzt zum Denken anfangen. In einer Geschichte, die sich vor 20 Jahren abgespielt hat. Und da kannst du ein gutes Werk vollbringen, hat er gesagt. Ja. Ein gutes Werk bei unserem Bauern. Das kannst du sparen. Der ist reich genug. Oh mein Madel. Was, es gibt Leute, da stimmt das Sprichwort reich im Beutel, arm im Herzen. Ja? Also das kann ich mir nicht denken. Ja. Im Denken warst du das ganze Jahr arbeitslos. Da, schau her, Lenz, da kommt jetzt der Bauer, gell? Du, ich komme mal zu dir auf deine Schafweide, ja? Ja, schon, aber im Moment da kriege ich nicht ein Schaf mehr auf meiner Pferche unter, weißt? Ja, ich komme nicht zu die Schaf, ich komme doch zu dir. Ach so, ja. Ja, dann brauchst du keine Angst nicht haben, Lenzi. Ich bring schon was mit. Brotzeit und was zum Trinken, gell? Ist schon recht, Silly. Ich meine, es ist besser, wenn ich meine Schafe ins Ausland treibe. Ja, der Lenz, ja. Ja, was tust denn du? Was ist denn los, dass du heute da bist? Was soll los sein? Heute ist Sonntag und da haben meine Schafe keinen Ausgang. Ne? Ach so. Bist du lang da? Nein, auf einen Kaffee und eine Nudel. Ne? Ja. Gehst auf die Jagd? Wieso? Ja, weil du einen Feldstecher hast, ne? Also, naja, ich bin halt ein moderner Schäfer. Ja. Aber, Breitwieser, du glaubst nicht, wie weitsichtig ich in die letzten Tage geworden bin. Ja? Was hat denn der gekostet? Ja, nicht viel. Nee? Ja, gar nichts. Den hat mir der Langwieser verehrt. Na. Ja. Der gibt's aber noch weh. Ja, der hat sich ein neues Jagdglas gekauft. So? Naja. Du glaubst ja nicht, was du dadurch alles siehst. Das war? Ja, du, das ziehst alles zum Greifen nachher. Ja? Ja, da brauchst du einen Rehbock, brauchst nicht mehr da schießen, den kannst du mit dem Stecken da schlagen. Okay. Okay. Wenn ich das sag, Komm. machst du schon. Pass auf, warte, ich stell das ein. Ja. Na? Ja, Gott sei Dank, sie kommt. Wer kommt? Die Landschaft. Die Landschaft kommt immer näher. Aha. Ja. Lass mal sehen. Ja, wer kniet denn da am Martel? Was? Lass sehen. Ja, warte mal. Ui, das ist ja die Langwieser Kathi. Haha, die kenne ich gleich von hinten. Warum ist sie mir so bekannt vorgekommen? Ja, die schaut von hinten auch noch aus wie ein Junge. Ich soll's jetzt mal von vorne schauen, mein Lieber. Da ist sie noch gar nicht geboren, so ein junges Vieh. 20 Jahre habe ich nur von der Weiten gesehen. Ja. Siehst du es jetzt mal von der Nähe? Ja. Und das Marterl ist so weit weg und sie ist so nah da, dass es gleich mit der Hand greifen könnte. Ja, tu das Glas wieder her, ne? Bevor du es ganz herziehst. Ne? Das wäre dir doch nicht recht, Was? wenn die auf einmal vor dir stehen. Da. Was hast du nicht recht, ha? Mann ja nur. Na, will also mal sehen. Na du, die geht tatsächlich da auf dem Weg zu unserem Dorf, kommt die. Ja, die wird in die Kirche gehen. Die Kirchen auf außen drüben gibt's doch auch Kirchen, oder? Aber in die gleiche Kirche, das ist genauso fad. Wie jeden Tag ein Schweiners mit Kraut. Ja, schon, ja, da hast du auch recht, ja. Du, Ja. wo ist denn die Schwester überhaupt? Meine Schwester, Ja. die sind der Holzhütten, die staubt die Holzscheitel ab. Heute am Sonntag. Meine Schwester kennt keinen Feiertag beim Putzen. Ja, Die wird schon auch in die Kirche gegangen sein. das kann auch möglich sein, ja, du hast recht. Die geht tatsächlich auf die Kirche zu. Jetzt ist sie ganz nah da, ganz nah. Ja, was Du bist so weit weg. Ja? Breitwieser. Lass mich mal. Ich geh mal schnell in die Kirche, gell? Was gehst du in die Kirche? Ja.
Du wirst doch wegen der Kathi nicht in die Kirche gehen. Was heißt wegen der Karte gegen die Kirche, weil es der Brauch ist, ne? Wenn der jetzt in die Kirche geht, dann verhabelst du den ganzen Haber. Was sagst Nein, ich meine nur, du kannst ja so nicht in die Kirche gehen. Warum nicht? Ja, du musst dich mal ein bisschen rasieren. Der Herrgott schaut nicht aus, ob man rasiert ist, oder? Herrgott nicht, aber Kathi. Ach so, meinst du? Und das sagt dann ihren Brüdern und das war dir doch nicht recht, Ja, wenn da- der Konkurrent da hast du abfällig nicht über recht, die daherreden Ja, will. was ist, habe ich noch Zeit? Ha? Zum Rasieren hast du allweil Zeit. Gut, dann ist schon recht. Nein, hab ich nicht. So, und ich mach mich auch wieder auf den Weg. Ja, Lenz, gehst du schon wieder? Ja, freilich. Ich hab nicht ganz geschafft, aber was soll ich noch da, gell? Erzähl mir halt noch ein paar Geschichten. Was, der Bauer geht auch gerade weg und jetzt waren wir ganz allein, Lenz. Ja, aber du, ich hab heute schon so viele Geschichten erzählt, gell? Ja, ich bin schon ganz müde. Aber Lenz, das würde mich so interessieren, wie das ist mit der Mission und dem guten Werk. Ja, schon, Zilli, aber das kann ich dir heute nicht mehr sagen. Weißt du was dann? Dann komme ich einfach morgen zu dir auf deine Schafweide. Ja, wo schaffst du denn morgen? Morgen? Ja, Morgen bin ich im Ausland. im Ausland. Ist das in der Nähe von Aufhausen, weil dann radelt die mit dem Radl schnell hinüber. Nein, außerdem morgen ringt's. Okay. Und wenn, das macht doch nichts mehr. Wir setzen uns einfach in den Schäferkorn. Na, du, das geht nicht. Nicht? Na, das geht nicht, weil da ist der Hund drin. Ja, und der hat Masern. Was? Die sind ansteckend, ne? Ja, wo schlafst nachher du? Ja, ich schlaf in der Hundsitte, ne? Bis der Hund wieder arbeitsfähig ist. Aber dann wird schon wieder Platz tauschen, gell? Dann können wir wieder tauschen, Silly. Aber wirst sehen, Lenz, morgen regnet es bestimmt nicht. Ja, ich komm schon. Lenz, wirst sehen, morgen scheint die Sonne. Ja. Jetzt weiß ich gar nicht, was ich von dem Mantel denken soll. Na, herein. Grüß dich Gott. Grüß dich gut. Gott sei Dank, dass du da Ja, aber bist. nicht mehr lang, du. Ich bin schon auf dem Weg, ich muss in die Kirche, weißt du? Wie geht's ihm denn? Ja, ganz gut, du. Er befindet sich auf dem besten Weg der Besserung. Also, ich muss gehen. Für die Gott dabei, gell? Ja, für dich gut. Mein Gott, Herzklopfen habe ich. Aha. Grüß Gott. Ja, grüß Gott. Wo ist denn der Bauer? Der Bauer in seiner Kammer. Da gehst du jetzt rauf zu ihm, bringst ihm die Flaschen Wein, sagst ihm viele Grüße von mir und ich wünsche ihm gute Besserung. Aha. Und wenn es ihm recht ist, dann komm ich rauf zu ihm. Am helllichten Tag geht die zum Bauern in die Kammer. Von wem soll ich denn den Gruß ausrichten? Ach, das ist nicht wichtig. Das sieht er dann schon, wenn ich komme. So. So ein unkeusches Weib. Es ist gescheiter, ich gehe doch wieder. Aber der Lenz hat gesagt, er ist herzkrank. Und da kann leicht was passieren. Nein, es ist doch gescheiter, ich gehe wieder. Ja, Kathi. Ja, Michel. Ja, sowas. Ja, sowas. Ja, Ja, sag mal, bist du nicht krank? warum soll ich krank sein? Ja, der Lenz, der war heute Vormittag bei mir und hat gesagt, du bist schwer herzkrank. Und es tät dich freuen, wenn ich dich besuchen tät. Ja, wer kann denn der Lenz sowas sagen? Ja, was weiß ich? Meinte, es hätte ja schlecht um dich stehen können, ne? Ja, hat ihm werde ich meine Meinung sagen, dem Lenz mal lieber. Ja, aber jetzt sehe ich ja, dass der gut geht. Jetzt kann ich ja wieder Ich gehen. meine, ich bleib nur da. Ich danke dir für deinen Besuch und für die Flaschen Wein. Jetzt weiß man gleich lieber, ich lag im Bett und da krank sein. Ne? Komm, jetzt tragen wir die Ruhe nicht aus. Siehst du ein bisschen her, Kathi? Ja. Jetzt trinken wir die Flaschen Wein auf unsere Gesundheit, die Hälfte auf deine Gesundheit und die Hälfte auf die meine. Ja, ja. So, oder? Da schau her, Kathi.
So, dann lass den schmecken, gell? Ja. Ja, so. Und jetzt. Ja, also dann. Prost, Kathi. Prost, Michel. Prost. Ja. Ja. So ist es im Leben, gell? Ja, wenn's gut geht, gell? Ja, also nachher Prost, Kathi. Prost. Bist zufrieden, ha? Ja, also, ich könnte nicht lang. Ja. Mein Bruder sorgt für mich wie für seine Frau. Ja, das habe ich schon gehört, ja. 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 Ja, dann Prost. Prost. Ja. Ja. Ja, das hast du nicht heiraten sollen, gell, Kathi? Ach, heiraten. Mein Gott. Als arme Häuslerstochter mit einem ledigen Kind, gell? Damals war ich noch nicht die Kathi vom reichen Langwieser Hof. Ja. Wenn's geheiratet hättest, dann wärst wenn's mich geheiratet hättest, dann wärst du heute die reiche Barin vom Vorderrhein, ne? Michel, du hättest doch mich nie geheiratet. Jo, Kathi, ich hätte dich geheiratet, ganz gewiss, sonst wäre ich nicht noch ledig, ne? Das heißt, wenn das andere nicht dazwischenkommen wäre, ne? Was ist dazwischen gekommen? Na ja, komm, ich mach da keinen Vorwurf und ich will ja nicht zurückgreifen, 20 Jahre wegen deinem ledigen Kind, aber du weißt doch, wie wir zwei zueinander gestanden sind, warum hast du mich eigentlich betrogen? Ich hab dich nicht betrogen. Ich hab dich nur belogen. Und das ist doch das Gleiche. Na, also belogen und betrogen ist ein himmelweiter Unterschied. Was? Wenigstens in meinem Fall. Na, das verstehe ich nicht. Das glaube ich schon. Wenn ihr Mannsbrüder schon was versteht hat's. Ich hab immer gedacht und gehofft, dass du ein bisschen rechnen kannst. Ja, Aber rechnen war scheinbar in der Schule schon deine schwache Seite. sag mal, auf was hätte ich denn noch rechnen sollen? Auf gar nichts. Aber die Rechnung, die wäre aufgegangen. Ich kenne mich nicht aus. Ja, das glaube ich schon. Mein Gott, Michel, jetzt warst du so ein lieber Bursch. Und halt bist du so begriffsstützig. Was? Also gut, dann fangen wir mal von vorne an. Ja, bitte. Beim Einmaleins. Wann waren wir das letzte Mal beieinander? Das weiß ich aber nicht heute. Am 28. August war das. Jawohl. Und ganz kurz darauf habe ich dann auf ein paar Jahre weg müssen. Ne? Ja. Beieinander sind wir gewesen bis zum Hahn, Schrei in der Früh, weißt du es noch? Auf unserem Holzbankel bei der Holzhütte drum. Ja, das war damals, ja. Ja. Und weiter? Ja, nichts weiter. Aber nicht, 2, 3 Tage später habe ich fort müssen. Ne? Ja, und weiter? Und nichts weiter. Ich habe dir sofort geschrieben und dann ist ein Brief gekommen von deinem Vater. Ich soll dich soll dir nicht mehr schreiben, weil die Liebschaft muss ein Ende haben. Ne? Ja, mein Vater, der hat damals den Brief erwischt. Ja. Ja, aber ich hab mir immer gedacht und gehofft, dass wenn du zurückkommst, dass alles gut geht. Na, aber das hat jetzt mit unserem Einmaleins nichts zu tun. Ja. Wann hast du das erste Mal erfahren, dass die schlechte Häuslerstochter Kathi ein lediges Kind hat? Ja, ein Jahr später, wie ich auf Urlaub da war. Jawohl. Also, und jetzt rechnet einmal. Ja? Am 28. August waren wir das letzte Mal beieinander. Und am 27. Mai ist mein Kind auf die Welt gekommen. So, Mikl, jetzt nimm mal deine Finger in die Hände und fangst zählen an. So weit wärst du noch zählen können. Ja. Na? Und was bringst du zusammen? 9? Stimmt. Und damals, damals auf Besuch gekommen bist, da war dein Bub genau 6 Wochen alt. Mei. Ja, Kathi. Ja, das. Das ist das Einmaleins unserer Liebe. Aber das wäre doch bestimmt nicht schwer gewesen, das zu erraten. Ja, aber Kathi, sag einmal, warum hast du mich denn nicht als Vater angegeben? Das wollten meine Eltern nicht. Und du weißt ganz genau, wie dein Vater, was der für Meinung gehabt hat über die Häuslerleid. Ja, wen hast du denn als Vater angegeben? Unbekannt. Und was ich wegen dem Unbekannt mitgemacht hab, das kannst du dir ja vorstellen. Ja, aber Kathi, du musst doch jetzt sofort was geschehen, oder? Na, das Geschehen ist geschehen, das lässt sich nicht mehr ändern. Ja, das. Aber ganz ehrlich gesagt, du kannst stolz sein auf den Buben. Das war er? Schau her, ich hab einen Brief gekriegt. Ja. Was glaubst du, was er schreibt? Also, liebe Mutter, Ja.
Ja, das andere interessiert ja nicht. Und dann kann ich dir noch mitteilen, dass ich das Diplom bekommen habe. Diplom. Vielleicht kannst du, liebe Mutter, mir 150 Mark schicken, denn es ist der Brauch, dass man das feiert. Ja. Hast du ihm das Geld schon geschickt? Na, morgen schicke ich es Das dir. das kriegt er von mir. Ja. Ja, du warst ja grün. Ja, was tun wir da? Und, 2, 3, 4, 5, das 250 Mark. Ja. Dankeschön. Jawohl, ja. Und Kathi, und jetzt wird sofort geheiratet. Geht's krumm oder grad? Ach, also, Michel, das hab ich nicht wollen. Ja, aber ich weiß. Und dein Bruder, der kann mich gern, und der ist gar nicht wert, dass er so eine Schwester hat wie du. Herrgott, auf das freue ich mich schon, wenn ich's ihm tröpfelweise beibringe. Da kann er nicht mehr speckeln, da bin ich ihm endlich über. Nein, noch ist es ja nicht so weit. Was? Und wenn's so weit ist, dann vergiss ja nicht, dass der Nickel dein Schwager wird. Schwager hin, Schwager her. Zu dieser großen Freude kannst du mir die Kleine ruhig lassen. Also gut, aber Ja? jetzt muss ich wieder gehen. Ja, Matti, geh mit, wir gehen ja hinten übers Feld, gehen wir gleich hinaus und ich habe nach aller Hand mit dir zu reden und vielleicht habe ich sogar die Schneid und bitte dich um ein Puzzle. Hä? Vielleicht kriegst du sogar einen. Ist wahr? Juhui! Was für ein Hamisch reiten da so? Der Hami war ich. Also du. Ja? Du darfst das, Ja. ja, weil du bist ja unser Leithami. Ja, was? Nein, ich hab gemeint, du leitest Ja, unser Hof. komm, das erinnert sich. Das ist gemein, Kathi. Schreit der ab wie ein Jochgeier. Alter, Lenz, geh doch frei. Und so viel Zeit wirst du schon haben auf eine Tasse Kaffee und auf eine Nudel, oder? Ja, so gerne die Nudeln ist, aber Also, heute liegt noch was im Magen und da möchte ich ja nicht stören. ja, wen störst denn du? Heute am Sonntag, da kommt vielleicht mal unerwarteter Besuch. Zu uns nicht. Sag das nicht, Babette. Und mit dem Bruder wirst du auch noch was zum Reden haben, oder? Nein, mit dem kann man nicht reden. Mit dem muss man schimpfen. Schau dir das an. Hat er wieder Flaschen Wein angepatzt und 2 Glas Wein. Aufräumen muss er es ja nicht, gell? Man, die Babette räumt's auf, aber die räumt's ihm nicht auf, mein Lieber. Der, wenn ich bald heirat, dann schau ich mich um einen. Ja, das war recht. Nachher müsst ihr heiraten. Nicht? Der darf sich anschauen, mein Lieber. Ich hab gesagt, ich räum nicht auf, verstehst? Weißt du was, Lenz? Hä? Sitz dich hin und trink du den Wein aus. Richtig? Gell? Ja, freilich. gut. Ich gehe bei mir Kammer und machen wir's bequem. Das ist recht. Ein Wein und 2 Glasl. Da müssen 2 Leute da gewesen sein. Tiroler Silberleiten. Den kenne ich, den trinkt nur der Langwieser. Da im Haus sind sie nicht. Durchs Dorf sind sie auch nicht gegangen, sonst wären sie mir begegnet. Muss ich die Geschichte mal von der anderen Seite betrachten. Da sind sie nicht. Da sind sie auch nicht. Und da sind's. Da stehen es benannt, die 2. Hand in Hand. Jetzt geben sie sich ein Puzzle auch noch. Langsam, Michi, langsam, du der druckst ja. Gut, nein, geht dir der Mensch ins Zeug. Ja, mei, bei denen 2, da steht einer Wiedervereinigung nichts mehr im Wege. Jawohl. Lenz, Ja, schaust du nach dem Wetter? nein, ich schau nach meine Schaf. Weißt? Was? Das ist aber komisch. Warum? Die stehen doch auf der anderen Seite drüben. Das macht ja nichts. Ne? Mit dem Glas kann ich ums Eck rumschauen. Ne? Du Lenz, Lenz, wenn das schon so ein gutes Glas ist, dann schau doch, wie morgens Wetter wird. Ha? Du, da hab ich jetzt nicht mehr die Zeit dazu. Sagst zum Bauern seiner Schwester, Ja, wir sind ein paar Schafe aus der Pferch ausgebrochen. Ja? Ja, und ich muss sie wieder reintreiben. das schaffst du schon, du.
Du bist ja so ein guter Schäfer. Ja, also Zilli, zwei habe ich schon drin. Aber die anderen zwei, da wird's ein bisschen was haben, ne? Soll ich dir helfen? Na, Zilli, bei denen schafft, da kenn nur ich mich aus. Also bitte. Also dann komme ich morgen zu dir, weil morgen hast du ja deine Schaf wieder. Wollen wir es hoffen, nicht? Dass ich es wieder hab. Also bitte gut. Vierte Lenz. Vierte. Der Lenz. Ja, herein. Grüß Gott. Grüß Gott. Ja, wo ist denn der Bauer? Ja. Wo er ist, weiß ich nicht. Aber dass er nicht im Haus ist, das weiß ich schon. Ah ja. Und wo ist denn seine Schwester? Die ist in ihrer Kammer. Die Blumen, die Danke, womit habe ich das verdient? Blumen gibst der Schwester von Ach so. Jan und sagst einen schönen Gruß. Ich darf dir gute Besserung wünschen. Und wenn es nichts dagegen hat, dann komme ich zu ihr auf. Ja. Ja, was ist denn heute bei uns los? Von wem soll ich denn den Gruß ausrichten? Ja, das sieht sie dann schon, wenn ich oben bin. So. Also wenn eine Frau zu einem Mann in die Kammer geht, das lassen wir eingehen. Aber ein Mann zu einer Frau, das ist ordinär. Das ist ja ein Flaschenwein von mir. Das ist aber gespässig. Tatsächlich, wie kommt denn der da her? Ja, was mir die Babette wohl zum Sagen hat, es muss nicht gut um sie stehen, dass sie nach mir verlangt. Ja, wäre schade, wenn ihr was Ernstliches passieren hat. Naja. Grüß Gott. Betty, Nickel. das ist jetzt gut, Was ist gut? dass du nicht im Bett bist. Was soll im Bett? Ja, man hat mir ja gesagt, du wärst sehr herzkrank und ich soll kommen und jetzt bin ich da. Wer hat das gesagt? Der Lenz. Der Lenz? Du, der war gerade vor einer Viertelstunde noch da. Den Lenz, wenn ich erwisch, mich so zu foppen. Sag mal, was der Liebe übersterbenskrank? Nein, gewiss nicht, Babette. Mich freut's, dass du gesund bist und... Aber da weiß ich nicht, was ich sagen soll. Ja, ja. Wenn man sich 20 Jahre aus dem Weg geht, gell, dann fällt einem das Reden schwer. Setz dich doch hin. Ja, ja. Ja, ja. Wie geht's dir denn, Babette? Ach, bin zufrieden. Das freut mich. Okay, weiter, bleib doch sitzen, Nickel. Du wärst ja mir Zeit von dem weiten Weg, den du gemacht hast. Und was sonst? Ja, ja. Ja, ja, so ist. Das sag ich ja. Wird doch die Zeit vergeht, gell? Und hat sich so viel ereignet. Sei mir nicht böse, Babette, aber ich weiß nicht, was ich reden soll. Hast früher so schöne Sachen zum Sagen gewusst. Babette, wenn ich damals gewusst hätte, dass ich einmal eine große Erbschaft mache und ein reicher Bauer werde, nachher wäre vieles anders geworden. Was war anders geworden? Alles. Ich hätte geheiratet, trotzdem. Was trotzdem? Trotzdem du mich hintergangen hast. Ich hab dich hintergangen. Ich hab dich verstanden. Was hättest du mit einem Klarhäusler gemacht? Und deswegen habe ich dich mit dem Nächstbesten von der Straße hintergangen. Ja, oder willst du mir vielleicht sagen, dass dir der Storch das Kind gebracht hat? Nein, gewiss nicht. Na also. Und hätte alles so schön werden können. Und jetzt bin ich ein reicher Bauer und habe einen großen Hof und keinen Erben. Keinen Erben hast? Okay, das ist doch nicht schlimm. Machst du es halt wie ich, nimmst dir die Nächstbeste von der Straße und schon hast du einen Erben. Babette, für was hältst denn du mich? Für das Gleiche, für das du mich hältst. Ja, was soll ich denn da denken? Jetzt nix mehr, Nickel. Früher hättest du denken sollen. Ich hab denkt genug. Was bei euch Mannsbildern schon denken hast. Weißt du das nur, wie du fort hast müssen? Und mir Abschied genommen haben voneinander. An Maria Geburt war's. Weißt du das noch? Ja, das weiß ich noch, wie wenn's gestern gewesen wäre. Und ich hab dir versprechen müssen, dass ich dir nicht schreibe,
weil sonst dein Vater die Briefe in die Hand gekriegt hätte und alles wäre versaut gewesen. Stimmt. Weißt du, ein paar Monate ohne Nachricht in Angst und Sorgen sei, das wäre noch zu ertragen gewesen. Aber das andere, Sag lieber der andere. gut, sag ich, der andere ist ja gleich. Nickel, du warst doch ein verstandsamer junger Bursch. Hast denn du nicht gedacht, dass auf eine süße Stunde eine bittere kommen kann? Die Bittere habe ich schon erfahren, wie ich heimgekommen bin. Und habe erfahren Dass müssen, die dass... Breitwieser Babette ein lediges Kind hat und keiner weiß, wer der Vater ist und lauter solche Sachen. Genau so was. Und den Schneid hast du nicht gehabt, dass du rübergehst und mich fragst, was war ist an dem schlechten Gerät. Nein, Babette. Ich war ein armer Heiselbub, aber mehr Stolz habe ich gehabt, als ein Mann reicher Bauernsohn. Für mich war die Geschichte erledigt. Bis du mal heimgekommen bist, habe ich jeden Abend nach Feierabend eine Stunde auf unserem Bankerl gewartet. Mit unserem Kind. Was sagst du da, Babette? Mit unserem Kind? Ja, so ist. Und wenn du es nicht glaubst, dann fragst du die Hebamme. Die kann das genau ausrechnen. Am 15. September wird unser Maria 20 Jahre alt. Mein Gott, Babette, so eine Freude. Ja, den Lenz habe ich erwischt. Was hat denn der Lenz damit zum Tor? Ja, ohne dem Lenz seine Lüge hätte ich das nie erfahren. Mein Gott, ich kann es immer noch nicht glauben. Babette, dann bin ja ich der rechtsmäßige Vater von von unserer Maria. Ein rechtmäßiger Vater ist keiner da. Wieso, das bin ich, ich schau runtergerissen gleich. Na. Nein, mein Vater war doch Bürgermeister. Der hätte es nie zulassen, dass ich von einem Heislerbuben ein lediges Kind hab. Der hat im Standesamtsregister eintragen lassen. Vater unbekannt. Das wird sofort geändert. Babette, jetzt wird geheiratet. 20 Jahre haben wir schon versäumt. In 5 Jahren haben wir silberne Hochzeit. Babette, gib mir ein Puzzle. Dann ersparst du das Ja sagen. Herr Nickel. Geh weiter. 20 Jahre habe ich von dir kein Puzzle mehr gekriegt. Ich weiß schon gar nicht mehr, wie das ist. Komm. Du warst nicht schuld, ich war nicht schuld. Dann wirst du doch auf ein unschuldiges Puzzle auch nicht drauf ankommen. Puzzeln kannst du gerade noch wie damals. Du hast das auch nicht verlernt. Betty. Und jetzt werde ich die Neuigkeit deinem Bruder tröpfelweis. Da wird's noch einen Haken haben, hä? Ah, geh was. Der darf mich auch nicht fragen, wen er heiraten darf. Jetzt wird ihm der Dampf eingehen, wenn er die verliert. Na, wer da heiraten müssen, ui, der wird sich anschauen mit einer Frau. Hoho. Und am Hof, wo noch alles mit der Hand gearbeitet wird. Da hast du es bei mir schon schöner. Du wirst schauen. Keine dreckige Hand mehr und nur noch anschaffen. Ich kann's gar nicht lernen. Niki, du kannst voll stolz sein auf unsere Tochter. Ja. Schau, was mir geschrieben hat. Liebe Mutter, und dann kann ich dir noch mitteilen, dass ich das Diplom bekommen habe. Vielleicht kannst du mir, liebe Mutter, 150 Mark schicken, denn es ist der Brauch, dass man da feiert. Deine Maria. Hast du sie schon geschickt? Na, morgen schicke ich sie. Moment. Da habe ich 300 Mark. Für das Mädel reibt mir gar nichts. Dankeschön. Ja. Mei, du musst mir jetzt ein bisschen allein lassen, ich bin ganz irre im Kopf. Fralli. Betty. Vierte, gut. Vierte. Vierte, Betty. Vierte. Vierte. Betty, mein Betty, wo ist mein Betty? Herrschaft, nein, wer hätte das gedacht? Die Welt ist ja schön, wenn es schön ist. Und jetzt werde ich mir den Michi kaufen. Kaufen wird man. Da wird ihm die Augen übergehen. Jawohl. So. Der Bär, da steht jetzt so verdammt. Und der Hinterl.
kommst mir grad recht. Mit dir hab ich was Wichtiges zu reden. Also Ich mit dir auch. pass mir auf. Lass, musst dich nicht mal mir reden lassen, hä? Ich bin der Herr da im Haus. Ja, also jetzt trinken wir zu. Wer hat denn den ganzen Wein ausgesoffen? Aber denk dir nichts, ich bring dir morgen eine Flaschen rüber. Denn merkwürdigerweise hab ich denselben. Du nicht schon wieder spötteln und angeben, gell? Jetzt tust du zuerst einmal richtig stärken, gell? Und du auch. Ich hab's nicht notwendig, aber du. Prost. Prost. Musst denn dabei trunken werden? Jawohl, denn ich hab versprochen, dass ich dir tröpfelweise beibringe. Was willst mir denn du beibringen? Ja. Nickel, sitzt du bequem? Sehr bequem. Ja? Nickel, dein Hof ist durch und durch sozusagen ein Musterhof, alles elektrisch. Aber eins hast du im Bälde nicht mehr. Und da werde ich dir dann über sein. So, Ja, was hab ich denn nicht? eine elektrische Hauserin. Brauche ich nicht, ich habe eine lebendige. Ja. Da kann mir kein Mensch auf der Welt ersetzen. Aber nimmer lang. Oh, da ist der nicht noch sehr lang. Verlass Oh, dich 6 Wochen ist nicht lang, drauf. Wieso 6 Wochen? weil... Nickel, sitzt du wirklich gut? Was hat denn das mit dem Sitzen zu tun? Weil ich mit deiner Schwester einig bin und in einigen Monaten heirate. Gell? Das gibt deinem Musterhof einen Schlag. An sowas hast du nicht gedacht, gell? Nein, an so ein Glück habe ich wirklich nicht gedacht. Michi, ich freue mich um meinen Segen habt's. Jetzt freut sie dir. Und ich habe mich schon gefreut, dass er ihm recht stinkt. Wieso freust du denn du? Weil uns jetzt alle zwei geholfen ist. Was? Michael, Ja? sitzt du gut? Ja, warum? Weil deine Schwester und ich auch einig sind und in einigen Monaten heiraten. Ja, wann seid ihr hier denn einig geworden? Zur selben Zeit, wie du mit meiner Schwester einig geworden bist. Aber ich bin dir trotzdem um ein Stückel voraus. Glaube ich nicht. Ja. Der Jackie, Du machst einen Jackel. nein, Jackie heißt er von heute an. Denn ich bin sein rechtmäßiger Vater. Mach mir's nach. Kommt schon noch. Da darfst du aber schicken. Die Mary. Du meinst die Maria. Mary heißt sie von heute ab, denn ich bin ihr rechtmäßiger Vater. Ja, dann hast ja du. Ja. Wir haben scheinbar alles zur gleichen Zeit gemacht. Ja, das kommt mir auch so vor. Gratuliert dir, Michi. Ja. Kannst stolz sein auf den Buben. Bin ich auch, bin ich auch. Gerade hat mir die Kathi ein Schreiben gezeigt. Da schreibt er hat das Diplom in München gekriegt auf der landwirtschaftlichen Schule. Respekt. Ja. Kann dir auch gratulieren. Kann stolz sein auf den Dirndl. Ja, bin ich auch. Ja. Gerade hat mir die Babette ein Schreiben gezeigt, in dem steht, dass sie auch ein Diplom gekriegt hat in der Haushaltungsschule in München. In München? Was hast du? Sag mal, spannst du nichts, Nickel? Freilich Da spannend. heraus haben wir versucht, dass wir es auseinanderbringen. Und in München haben wir es zusammengebracht. Michael, wir zwei können machen, was wir wollen. Wir kommen immer wieder auf gleich. Das kommt mir auch so vor. Aber eins habe ich noch im Petto und da wirst du dich furchtbar ärgern.
Ich ärgere mich nicht mehr mit dir. Bitte, Nickel, ärger dich bitte nur ein einziges Mal. Also gut, ärgere mich noch einmal. Gut. Ich wäre jetzt auch elektrisch. Wenn du meine Schwester heiratst, Ja. dann brauchst du einen Starkstrom. Ja. Draußen bleiben. Ja, freilich, Kathi, wirst du nicht zumuten, dass ich vom Fenster aus zuschaue, wie du putzt. Ich mag überhaupt nicht, dass du mir bei der Arbeit zuschaust. Aber okay, das gefällt mir doch, wenn eine Frau so sauber ist, als wie du. Also, aber die Babette, die war doch auch sauber. Nicht so wie du. Nicht so gründlich wie du. Du laufst den ganzen Tag mit dem Putzlumpen rum und das mag ich doch so gern. Ja. Also, jetzt hörst du aber auf. Ist ja wahr. Du, wie lang sind wir jetzt schon verheiratet, gell? Also, mich jetzt, Was glaube ich. Aber gestern waren es 3 Wochen. Mei, wie die Zeit vergeht, gell? Ist dir vielleicht schon zu lang? Nicht so lang. Mir kommt ja vor, als wenn's gestern gewesen wäre. Und außerdem, was hast du da 3 Wochen? Ich hab nachgezählt, es sind genau 25 Tage und 25 ist eine Jubiläumszahl. Kathi, gib mir Busse. Ach, jetzt hör aber auf, mitten unter der Arbeit. Und auch unter der Arbeit wird einmal Brotzeit gemacht. Aber eines verspreche ich dir, heute ist es das letzte Mal, dass du auf den Knien unseren Boden rausputzt. Morgen kaufe ich einen Staubsauger. Der nützt doch nichts für einen Bretterboden. Nee, dann tut der mal einen anderen Boden rein. Und was? Wir machen denselben Boden rein, den unser Pfarrer hat, da mit dem Linoleum, ne? Also praktisch wär's schon. Gell? Du, was ist? Hat dein Bruder auf dem Hof auch ein Linoleum? Na, Nicht? Dann sind wir ihm endlich einmal über. So. na, siehst du da? Jetzt brauchen wir dann nur noch Blumen auf dem Tisch und dann sind wir fertig für den Empfang. Was denn für ein Empfang? Also, Michel, Was denn? heute kommt doch dein Schwager und deine Schwester. Der Sohn, ja, Ja, richtig. sicher, das haben wir doch ausgemacht. Ja, freilich. Heute kommen doch unsere Kinder. Die Kinder, um Gottes Willen, da kommt der Bub auch mit mir. Mei, das wird was werden, so Bub und Vater gegenüber. Wie sag ich ihm denn, dass ich sein Vater bin, ha? Ja, das wird auch vorbeigehen. Ja, das wird eine schwere Geburt, das sag ich dir. Jetzt hörst du aber auf. Also, ich werde ihn schon vorbereiten. Und der Jackel, das ist ein vernünftiger Bursch. Ja, wie ein komisches Gefühl ist es, Auge in Auge, Vater und Sohn. Jetzt, Ja. Du, also der Sohn kann genauso stolz sein auf seinen Vater wie der Vater auf seinen Sohn. Na ja, ich richte mich schon so zusammen, dass er sich nicht schämen muss mit mir, ne? Ja. Ja. Und Jetzt bin ich fertig. das fertig, Silly, mit Grimmfutter alles herin, ha? Wenn ich sage, ich bin fertig, dann bin ich ratzeputz fertig. Ja, fein. Also das mit dem neuen Traktor, das geht ja ruckzuck. Gell? 3 Mal hin und her gefahren, Ja. und fertig bin Ja, man muss eben mit der Zeit gehen. Ja, mit der Obacht geben, Silly, dass dir nichts passiert mit dem neuen Traktor, gell? Ach, geh. Und wenn? Dann sind wir doch Kasko versichert. Ja, der Traktor, aber du nicht. Nein, Silly, machst du Brotzeit? Naja, ich hab zwar bei der Kramerin gerade ein Schokolad gegessen, aber Brotzeit kann ich eigentlich schon noch vertragen. Ja, dann ist halt was. Ja, aber das, was ich möchte, das haben wir nicht. Ja, was möchtest du denn? Ja. Ein Salzhering. Was? Gottes Willen. Ein solcher Geschmack, ein Schokolade und ein Salzhering. Ja, voll Teufel. Und wie ich gerade am Feld draußen war, habe ich noch einen Sauerampf vergessen. So, Also du, das sind aber komische Gelüste. ja, muss ich auch sagen. Hast du die schon lang? Ja, seit ein paar Tagen. Ja. Aber weißt du was? Ja. Jetzt möchte ich viel lieber eine gesteckelte Milch. Ja, dann gehst du heute hinaus in die Speis und holst da einen. Gut, eine gesteckelte Milch, da habe ich jetzt Appetit. Jawohl. Ich weiß nicht. Die hat einen Geschmack beieinander. Ich hab viel Teufel dabei. Ja. Oh, Telefon. Ja. Breitwieser? Wer ist denn? Ich weiß nicht, ein Auslandsgespräch von Rosenheim. Ja, wer? Ah, Maria,
ihr seid es, ja, grüß dich, Maria. Was habt ihr? Eine Stunde Aufenthalt? Ja, ja, schickt's euch doch, ja. Wer, der Jackie? Ja, ja, freilich. Jetzt möchte der Jackie mit mir reden. Ich bin ganz aufgeregt. Ja, hallo, Jackie? Ja, freilich, ja, freilich. Ja, Jackie, ich freue mich natürlich. Kommst du sofort mit der Maria zu uns daher, gell? In Ordnung? Servus, Vierte, ja. Woher weiß denn der, dass wir ein Telefon haben? Also, Michel, wir haben doch geschrieben, dass wir geheiratet haben und wie modern, dass wir uns jetzt eingekriegt So, haben. dann hättest du ihm auch schreiben können, dass ich nicht nur dein Mann, sondern auch sein Vater bin, oder? Nein. Also, das musst du schon mündlich beichten. Ja, ui. Mein Lieber, da gehe ich lieber Wahlfahrten, die schauen wir da. Man redet zu euch. Ja, freilich. Ja, ich muss mal gerade frisch putzen. Ja, ja, geh nur rein. Ja, du darfst doch bin nicht ja- mehr rein. Bin ja so frei, nicht? Ja. Ja. Was ist, magst du was trinken, ha, Fritz? Ja, das kann nicht schaden. Genau. Silly, bring ein Glas Wein. Ja. Oh. Ja. Wie gefällt euch nachher der Ehestand? Ganz gut. Ja, also, das ist ja ganz was Neues für mich, ne? Ja, also ich hab mir auch nicht gedacht, dass das so schön Ja. ist. Haben wir nur dir zu verdanken. Ja, hoffentlich schlagt's mich dafür später nicht einmal. Da brauchst du keine Angst haben. Ja, du, solang's Honighaufen voll ist, ist alles gut und recht, aber wenn's noch einmal ausgeschleckt ist, wird's bitter. Nein, unser Honighaferl bleibt voll, bis wir gestorben sind. War sowieso so lang verschlossen. Siehst du's? Ja, Oh, Bauer, da hast jetzt dein für Wein. Linz. Lenz, grüß dich. Grüß dich gut, Silly. Schau, Lenz, da hast du einen Wein. Dankeschön, Silly. Lass den schmecken. Ja. Schaust gut aus heute. Dankeschön. Du schaust aber auch gut aus. Ja. Du, Lenz, ich hab für einen Führerschein gemacht. Ein Führerschein hast du? Ja, Ja, hoffentlich gilt der nicht auch für den Ehestand. bei mir gilt der für alles. So. Lenz, warst du schon beim Herrn Pfarrer? Kommt drauf an, was der Bauer dazu sagt. Der hat gar nichts zum nicht? Sagen. Du, Bayerin, Ja. ich gehe jetzt gerade zur Kramerin. Soll ich da irgendwas mitbringen? Was tust denn du bei der Kramerin? Essiggurken kaufen wir, da wird's richtig Appetit. Ja, was habt ihr jetzt für komische Gespräche vom Pfarrer und ob ich einverstanden bin und ob ich es erlaube? Ha? Pass auf, die Geschichte ist ja so. Ja, was denn für Geschichte? Das heißt, die Geschichte ist ganz anders. Was? Also jetzt machst du uns aber neugierig. Jetzt erzählen Sie mal von der Geschichte. Ja? Wochenlang hat man ihm mein Hirn zermartert, wie ich euch zwei unglückliche Menschen zusammenbringe. Ja, ja, Mit ja. Lug und Trug. Ja. Ja, und jetzt ist die Strafe Gottes über mich gekommen. Was? Wieso? Wieso? Weil es mich selber erwischt hat. Ja. Jetzt lerne ich die Feinheiten der Ehe auch kennen. Ja, wie ist denn das zugegangen? Pass auf, wie uns der Herrgott strafen kann. Ich sitze an einem schönen Abend vor meinem Schäferkarren, nicht? Ja. Und iss meinen selber bastelnden Schmarrn. Ja. Kindermadel auf mich zu. Ein Junge. Na ja, so arg jung ist sie nicht mehr. Vom Alter her darf man gut zusammenpassen. Ja. Ja, sie ist nicht uneben, fleißig und sparsam. Ja, das ist doch recht. Ja, jedenfalls im Denken, da ist sie sehr sparsam. Oder? aber dafür hat sie ein Sparbücher mit fast 20.000 Mark. Na, das ist ja schon ein Anfang, oder? Ja, und was war nachher mit dem Mädel? Ja. Zu mir hat sie sich hergesetzt und hat mir gebettelt, ich soll ihr Geschichten erzählen. Weil der Abend so schön ist. Ja, ich habe ihr dann eine Geistergeschichte nach der anderen erzählt, das mögen die Mädel gern. Geister. Ja, und das war mein Untergang. Wieso denn? Je mehr Geister, dass sie aufmarschieren hab lassen, Ja. je mehr hat sie sich gefürchtet und hat sie an mich hingedruckt, dass ich gleich Ohrensausen gekriegt habe. Aber, Ich hab zum Stottern angefangen und hab zum Schluss überhaupt nichts mehr gewusst. ja. Ah, die Nacht
Die Nacht war kühl, ne? Ja. Es dunkelte. Das glaube ich schon, dass es finster geworden ist, ne? Eben nicht. Nee? Der Wetter ist gekommen. Nicht? Aber was für eins? Ich kann doch das Mädel bei dem Wetter nicht heimschicken. Nicht? Ja. Ich hab's dann mit in meinen Schäferkarren mit rein und da haben wir dann das Wetter abgewartet. Das Wetter. Ganze Stunde hat das Wetter gedauert. Und das war meine Schäferstunde. Weil ich ja der anständiger Kerl bin und auch nicht abgeneigt, heirate ich jetzt. Na, siehst du das längst, da gratuliere ich dir. Ja. So war die Geschichte, ja. Aber was ich dich noch fragen wollte, wann kommen denn deine Kinder? Ja, heute Nachmittag. Nachmittag? Ja. Ja, Breitwieser, da musst ja du heute noch Farbe kennen. Ja, leider, ja. Ich gehe lieber zum Pfarrer über und die Generalbeichte ablegen. Vielleicht wird's gar nicht so gefährlich. Schauen wir mal, was sie machen lässt. Ich pack's wieder. Also, für euch, Gott, der Ja, Lenz, für dich Vierte an. Lenz. Du, was wird denn das für eine sein, die wo er heiraten will? Also das ist doch bestimmt nicht schwer zu erraten. Meinst du? Du, jetzt mach dir aber ein bisschen her. Ja, gut. Du weißt, was heute noch auf dich zukommt, gell? Ja, mir schon hinter mir hält, wenn er lieber. Also, so ein Traum ich nicht. Ja, jetzt bin ich wieder da. Ja. Mei, Bayerin, die Essiggurken, das ist sowas von gut. Sag mal. Magst du beißen? Du, die ständigen Essiggurken, das ist doch nicht gesund für deinen Magen. Hast du eine Ahnung, was für meinen Magen gut ist? Mein Magen vertragt alles. Aber wenn ich mir das so überlege, möchte ich eigentlich schon wieder was anderes. Was möchtest du denn? Ein Zwetschgendatschi. Ja? Also da musst du aber warten, bis Zwetschgen reif sind. Na, so lange habe ich keine Zeit. Weißt du was? Ich gehe jetzt in die Küche aus und esse ein paar Ringsburger. Was? Ja, du sag mal. Zilli, du werd dir nie schlecht? Jo, manchmal schon. Aber schau, das ist ja gerade das Schöne, weil danach habe ich nämlich immer diesen Durcheinander-Appetit. Also, wenn die nicht Schäferin wird, dann weiß ich auch nicht. Ja, Kathi, grüß dich. Ja, Mädchen, grüß dich. Grüß dich. Abel, grüß dich. Na, hast dich schon eingewöhnt in deinen neuen Hausstand? Ja, gut, auch noch. Aber das ist schon praktisch, wenn man bloß noch aufs Knopfdrucker braucht. Weißt du schon schwerer tun, gell? Ja, wir haben uns ja jetzt sowieso schon so modernisiert, Ja, nicht? sich's. Und morgen kauft mein Mann einen Staubsauger. Na. Aber setzt euch doch hin. Ja. Nehmt Platz, ich bin gleich da. Gell? Ja. So, na, seid schon da? Da ist er her, dann können wir es ja angehen, gell? Ja, mir wär's lieber, wenn es schon vorbei war. Ja. Aber schön hast du alles putzt und am Fußboden so schön sauber, gell? Ist schon Ja. Plag, wenn man den auf die Knie rausputzen muss, gell? Ja, also, der Michel kauft ja morgen auch ein Linoleum. Ja. Ne? Ah, ja. Ja, aber er kann's nicht sehen, dass ich dauernd auf die Knie umeinander rutsche. Ja, in der Beziehung ist mein Bruder Kavalier. Ja. Die Knie von der Frau sind halt was anderes wie die Knie von der Schwester, gell? Ja. Ja. Aber mein Nickel hat mir schon vor der Hochzeit das ganze Haus mit Linoleum auslegen lassen. Ich könnte mich schon wieder zu Tode ärgern. Ja, wieso? Immer wenn ich glaube, ich hab was Neues, hat's er schon wieder vor mir. Nein, das Einzige, was ich nicht hab, ist eine Rolltreppen. Du hast keine Rolltreppe. Wir bauen Rolltreppen rein. Also, Michel. Schau mal. Herrschaftszeiten, sei doch nicht so kindisch. Morgen, heute kommen eure Kinder. Na ja, und darum müssen wir ja kindisch sein. Ne? Heute müssen wir Farbe beginnen. Ja, ich wollte dich jetzt schon hinter mir. Ja, wenn sie erst 6 Wochen alt wären, dann könnte man leichter mit ihnen reden. Natürlich, da redet sich leichter mit der Jugend, aber in dem Alter, gell, das ist ja eine Sache. Die sind imstande und schimpfen einen recht. Ja, ich habe mir schon überlegt, ob es das Gescheitste wäre,
wenn wir von der Vaterschaft überhaupt nichts sagen täten. Ne? Das haben wir schon lange vor dir überlegt. Er hat schon wieder vor mir gedacht. Sag mal, wie stellt ihr euch das eigentlich vor? Ja, also das würde mich auch interessieren. Ja, ganz einfach. Ganz einfach. Ich meine, dass wir durch die Heirat Väter sind, das ist doch klar. Ist doch klar. Der Vater sagen die immer zu uns. Ja, und dann ist ja wurscht, ob sie Vater sagen oder Stiefvater, das bleibt ja doch gleich. Wir haben echte und rechte Kinder. Ja. Und die Kinder haben echte und rechte Väter. So ist es. Nur wissen sie es nicht. Ja, und die Jugend braucht nicht so viel zu wissen, ne? Und uns ist ein Haufen Arbeit erspart geblieben. Also, Michel, jetzt denk doch ein bisschen weiter. Noch weiter, da wäre ich ja kaputt. Was ist, wenn eins von den zwei heiraten will? Dann sollen sie heiraten. Dann sollen sie heiraten. Ja, wunderbar. Und am Standesamt stehen eure richtigen Namen drin. Ihr habt euch als richtige Väter bekannt. Ja, dann wäre es ja gleich gescheiter, wenn mein Bruder ein Pfarrer werden täte, ne? Ja, und bei Dirndl eine Klosterfrau. So ist es ja. Nickel, jetzt lass dich auslachen. Du wirst dich doch vor deinem eigenen Kind nicht fürchten. Da stellst du dich hin und sagst, Dirndl, ich bin dein Vater. Aus. Jawohl, und genau dasselbe sagst du auch. Aus. Ich bin ja nicht der Vater von dem Dirndl. Mein Gott, dann sagst halt in Gottes Namen Bur. Das will ich gerade noch rausbringen. Aber was danach kommt, Ja, also da wird nicht mehr viel nachkommen. Na, wisst's was? Wir lassen euch zu dieser Unterredung allein und wenn's nicht mehr weiter wisst, dann kommen wir dazu und bringen es zu einem guten End. Ja? Schau mich mal an. warum? Ich bin dein Vater. Also so richtig, ich hab's probiert. Also, Michel, Herrschafts, jetzt bist du gestandenes Mannsbild und machst da so ein Theater. Das ist mein Nickel schon ein anderer, gell? Was? Du wirst das schon richtig machen. Ich mach das schon richtig. Ja, also mein Michel macht schon auch richtig, Ja, gell? ja. Ich werde es noch richtiger machen als wir. Ne? Ja. Außerdem habe ich probiert, schon wie es geht, und bin ich schon mal über. Ne? Und heute Abend sind wir eine richtige Familie. Und lustig wird's. Ja, und ich sauf mir einen Rausch an. Michel, ich hab nichts dagegen. Na, also, Ich sauf mit. du saufst mit. Jawohl. Jawohl. Heute feiert man Vatertag. Jawohl, das werden wir. Ja, was hast denn du da dabei? Ja, was ist denn das? Mutter, sei mir nicht böse, aber ich habe ein Kind gekriegt. Um Gottes Willen, von wem denn? Von mir selber. Schau, das ist der kleine Jackie. Ja, sag einmal, wo ist denn Maria? Maria, Ja? die war draußen, bis sich der erste Sturm gelegt hat. Ach so, jetzt soll es reinkommen, jetzt kann man nichts mehr rückgängig machen, es ist schon passiert. Ich danke dir schön. Auf so einen Vater kann man stolz Ja, sein. natürlich. Hey, komm rein, ist alles gut gegangen. Was ist denn? Hat sie eine Finger von dem Kind hochgewartet. Mein Lieber, jetzt wär's aber kindisch. Mama, ich kann nichts dafür. Ich mein, du warst ja auch mal jung, gell? Da hast du eine kleine Mary. Zwilling! Mädel, du bist eine gute Rasse, Respekt! Ja, sag einmal, wie ist denn das zugegangen? Mutter, du glaubst ja gar nicht, was München für eine schöne Stadt ist. Ja, das glauben wir. Die Beweise haben wir da. Und was man da alles lernt, ja. Was? Das haben wir gesehen. Ja. München ist die schönste Stadt der Welt. Ja. Du und unsere Kinder sind echte Münchner Kinder. Und das wäre ja Grund zum Trinken. Schau's doch einmal um, Mama. Und du auch, Mama. Ein kleiner Wie ein Engel, gell? Maßarbeit, ja. Und alles unter Putz. Und ausschauen, der Bruder schaut aus. Genau das sieht man, dass das einmal studiert wird, ja. Da hast du dir alle Mühe gegeben, mein Sohn, ja. Da kommen schon ein paar nach, wenn wir mal verheiratet sind. Verheiratet? Was, ihr wollt heiraten? Klar,
Ich kann doch meine Mary mit ihren 2 Kindern nicht allein lassen. Na, also mit dem habe ich nicht gerechnet. Ja, ich auch nicht. Ja, und jetzt wird's doch auch nichts mehr dagegen haben, nachdem die Feindschaft jetzt verheiratet ist. Na ja, gut, dann können wir ja Vatertag feiern, ne? Und Verlobung. Und Verlobung. So, jetzt bin ich wieder da. Ja, Maria! Ja, grüß dich. Gut schaust du aus. Ja, du hast ein richtig studiertes Gesicht. Ja, was ist denn das? Mei, ist das lieb. Ja, ist zu euch der Storch gekommen. Blödsinn. In einer Wohltätigkeitsveranstaltung haben sie es gewonnen. Ja, das sind ja 2. Da steht er vor, 10 kann's auch. Ja, Maria, wie ist denn das zugegangen? Also, das muss mir jetzt sofort erzählen, weil das möchte ich wissen. Moment einmal. Was ist denn eigentlich mit dem Diplom, Herr Diplomlandwirt? Hä? Ja, das darf ich auch ganz gern fragen, Frau Diplomlandwirtin. Ja, Also ein bisschen Freude könnt's uns schon machen. so Wo ist wir es. das so gnädig alles aufgenommen haben da. Hä? Also, das ist es so. Naja, so war es gerade nicht. Ein bisschen anders. Ja. Wo das Diplom ist, möchte ich wissen. Da. Jetzt weiß ich's. Das heißt mir bei den studierten Diplom. Und das Geld, was ich dir geschickt habe. Ja, und ich auch. Also schau, Mutter, wenn man auf die Welt kommt, dann kostet das ein Geld. Ja. So, jetzt brauchst du bloß zu sagen, dass du Lustbarkeitssteuer zahlen hast müssen. Das gerade nicht. Aber, Also 550 Mark haben wir gekriegt von Ja. euch. 300 Mark allein hat das im Bindungsheim schon gekostet. 50 Mark die Kinderwäsche. Ja, und von den restlichen 200 Mark haben wir uns gedacht, dass wir uns einen Kinderwagen leasen. War eine gute Investition. ja, Also, Eltern, jetzt seid uns heute nicht best. Und wenn's euch recht ist, nachher koche ich was recht Gutes. Ja, damit seht's, was ich gelernt habe und was ich kann. ja, Was du kannst, 2 Teile wissen wir schon. ja, genau. Also, wenn wir gerade vom Kochen reden, Bayern haben wir noch ein bisschen ein Sauerkraut draußen in der Küche. Das weißt du. Ein ganzes Fassel voll. Ich habe einen solchen Appetit auf ein Sauerkraut. Ich kann der ganze Torten essen. Ja. Mei, weißt du was? Mit dem jetzt die kleinen Bamsen was zum Essen geben, hä? Die werden einen Hunger haben. Komm her, Ja, mein Kleines. und trockenlegen werden wir es auch müssen, gell? Warte, Mutter, ich geh mit. Ja, und ich auch. Nein, ihr bleibt da. Aufs gell? Kinder aufziehen haben wir noch nicht verlernt, Ja. gell? Ja, kann ich was helfen? Ich bin auch ein alter Wickler. Ja? Wir können euch überhaupt nicht brauchen, gell? Was? Denkt's an den Vatertag. Jetzt kommt der Moment. Wo der Affe ins Wasser springt. Wie sag ich's meinem Kinde? Sag's für mich auch gleich mit. Du warst beim sündigen Aloha, also musst du jetzt Aloha reden. Ja, also gut. Jackie, ja, komm, sitz dir mal her zu mir, bitte. Gern, wenn's dir eine Freude macht. Ja, Freilich. Ja, dann setz dich du zu mir rüber, Mary, damit du nicht so allein bist. Gern. Gell? So. Ja. Ja. Das ist gut. Dann lernen wir uns ein bisschen näher kennen, gell? Ja, Eben. eben. Ja. Ja, Also, ich bin froh, dass wir wieder daheim sind. Ja, und ich auch. ja, ich war froh, wenn wir schon überstanden hätten. Was? So Kleinigkeiten von früher. Ja, So. Und ich hab mir gedacht, ihr seid euch schon über alles einig. ja, einig sind wir uns schon. Aber klar ist noch nicht. Alles. Ja, was habt's denn überhaupt? Ist jemand gestorben? Ja, Im Gegenteil. fang halt einmal an, du Feigling. Ja, ich probier's hin. Jackie, Ja? schau mir an, Was? ob mein Krawattel richtig sitzt. Gut auch noch? Ja? Ja. Ja? Mary, schau mich einmal an. Ob Ja. Ob Was?
ob ich noch keine grauen Haare habe. Also ich sich noch kurz. Keki, Ja? ich bin... Was bist? Ich bin so nervös, dass er das gar nicht sagen kann. Mary, Ja? ich bin... Was bist denn? Halt gar nicht gut benannt. Ich weiß nicht, was das ist. Vater, Ja, schau mich einmal an. ja. Vater, schau mich einmal an. Ja? Ich bin dein rechtmäßiger Sohn. Ich bin deine rechtmäßige Tochter. Nur, das war eine schwere Geburt. Jetzt ist mir leichter. Vater, ich bin ja so stolz auf dich. Vater, Ja. aber ein bisschen mehr Schneid hätte er schon zutraut. Ja? Ja. Ja. Das Kinderkriegen ist gar nicht so schwer. In dem Fall aber schon. Der Keki. Ja, sag mal, woher wisst denn ihr das? Dass unsere Väter mit Angst und Bang auf uns warten. Ja, Der Lenz hat uns am Bahnhof erwartet der Linz. und hat uns Tipferl für Tipferl. Und Tröpfel für Tröpfel beibracht. Na, Ja. Na, Vater, was? ist er jetzt besser? So gut wie noch nie in meinem Leben. Und dir, Vater? Ja, ich komme mir vor wie eine Kuh, die ein Kalb bekommen hat. Die Geburt schon vorüber. Ja, Linz, ja. Lenz, komm da rein. Unsere Väter sind wohlauf und gesund. Ja. Und wir zwei, wir holen jetzt unsere Mütter. Ja, du hast recht. Komm, Jackie. Ja. Lenz, du hast uns einen großen Dienst erwiesen. Ja. Das weiß ich schon. Na, wie geht's euch denn? Ne? Na, wir haben das gemacht, Ja, aber das macht. Wenn es nach euch gegangen, dann die Kinder vaterlos sterben. Was? Ja. Ja, ja. Was ist, habt ihr euch schon bedankt beim Lenz? Jawohl, Aber das haben wir. So. Jetzt können wir Vatertag feiern. Nein, nein. jetzt habe ich alle Schafenmänner pfercht. Ja. Jetzt reden wir erst einmal über das Heiratsgut. Was? Die Kinder, gell? Die Katja und ich, wir haben draußen uns überlegt, was wir da aufschreiben, haben euch jedem eine Rechnung geschrieben und ihr hofft, ihr seid einverstanden. Jawohl. 20 Jahre Alimente pro Monat, 50 Mark, 12.000 Mark. Schmerzensgeld und Wartegeld 3.000 Mark, zusammen 15.000 Mark. Aha, das ist sozusagen eine Lustbarkeitssteuer nach. Wird genehmigt. Wird genehmigt. Also dann, bedankt euch bei euren Vätern bei den Zäunen. Aha. Wir haben die Kinder nur geliefert. Ja. Gell? Vater, ich danke dir schön. Bist ein großer Kavalier. Vater, Ja. ich danke dir auch recht schön. Was? Ich bin stolz auf dich. Also was ihr in der kurzen Zeit alles geworden seid, Okay. ist nicht zu glauben. Schwager, Schwiegervater, Vater und Großvater. Ja. Also mehr kannst du von einem Menschen nicht verlangen. Kaum. Linz! Ja, was ist denn? Linz, du bist ja. Stell dir vor, ich komme jetzt gerade vom Doktor. Und wenn das stimmt, was der gesagt hat, dann bist du in 8 Monaten Diplomschäfer. Nein.